Bescheid, wenn es losgeht. Es geht los. Du musst als erster sagen, wer du bist. Ihr glaubt, ich habe ein Gott-Syndrom! Das ist falsch! Ich bin Gott! Ah! Du hast nicht den... Nein! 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 Der hat meinen Prügel kaputt gemacht. Ach Mann. Das schaut aus, wie wenn wir auf dem Mars wären irgendwie. Voll heftig. Es tut mir leid. Alter, du hast sogar die... Es tut mir leid. Aber dein Prügel Der hat's nicht hat überlebt. sich überlegt. Gottverdammte Kacke, wie hast du das bitte geschafft? Ich sagte doch, ich bin Gott! Ach, der war auch nur geklebt. Und guck sie, wie geht's dir? Top. Jetzt, wo ich herausgefunden habe, dass ich Gott bin, geht es mir top.